Um Reparaturen an der geliebten Miele-Waschmaschine durchführen zu können, muss man erst einmal hineinkommen. Je nach Modell geht das sehr einfach oder ist, wie hier, mit etwas mehr Schrauberei verbunden. Aber keine Sorge, wo ein Wille ist, ist auch ein Weg. Wie immer gibt es vor den Arbeiten aber einige Sicherheitsregeln zu beachten. So stecken wir die Maschine erst vom Stromnetz und dann auch vom Wasseranschluss ab. Zudem müssen bitte alle im jeweiligen Land geltenden Gesetze eingehalten werden. Doch jetzt geht es los. Als erstes entfernen wir die Abdeckkappen der Gerätedeckelschrauben. Dann lösen wir die Schrauben, entfernen sie aber nicht. Der Deckel lässt sich auch so schon nach oben aufklappen und nach hinten abziehen. Den Waschmittelbehälter entfernen wir als nächstes. Danach kümmern wir uns auch um den Drehwahlschalter, den wir einfach nach vorne abziehen. Ist das geschafft, müssen wir die Legende der Bedienblende abnehmen, um die dahinterliegenden Schrauben zu erreichen. Wir setzen den Schraubendreher an der Oberseite der Legende an und drücken sie nach unten. Auf diese Weise lässt sich die Abdeckung zerstörungsfrei entfernen. Das Aufhebeln von der Seite ist selten von Erfolg gekrönt. Nun drehen wir auch die zwei Schrauben der Steuereinheit heraus und ziehen die Einheit ein kleines Stück aus dem Rahmen. So erreichen wir endlich die Schrauben der Bedienblende und können sie entfernen. Die letzte Schraube der Blende befindet sich nahe des Waschmittelbehälters. Ist auch sie herausgedreht, legen wir die Bedienblende auf der Waschmaschine ab. Die bisherigen Arbeiten dienten einzig und allein dazu, die zwei oben liegenden Schrauben der Front zu erreichen, die wir jetzt ausdrehen können. Echt verrückt, oder? Als nächstes sind die Schrauben im Sockelbereich an der Reihe. Wir entfernen die Sockelblende mit Hilfe eines Schraubendrehers. Bei den jetzt zum Vorschein gekommenen Schrauben, an den äußeren Rändern der Maschine, muss lediglich die äußere der beiden entfernt werden. Weiter geht's am Flusensieb. Wir öffnen die Abdeckung und entriegeln die Tür. Es folgt die Spannfeder der Manschette, die wir mit Hilfe eines flachen Schraubendrehers abziehen. Anschließend lösen wir die Manschette vom Rahmen und entfernen die noch letzte verbleibende Schraube der Front. Danach ziehen wir die Front vorsichtig nach vorne ab, denn noch ist das an der Front montierte Türschloss mit einem Kabel verbunden. Sobald dieses abgesteckt wurde, kann die Front auf die Seite gestellt werden. Der Weg ins Innere der Maschine ist frei. Zugegeben, bei diesem Modell ist das Öffnen wahrlich kein Vergnügen, aber jetzt sind alle Bauteile erreichbar und können mit wenigen Handgriffen instand gesetzt werden. Hat dir das Video gefallen, freuen wir uns über einen Daumen hoch und deinen Kommentar. Und nicht vergessen, Schraubdoc abonnieren.